Ganne zum Onkel Alfredo u Onkel Santiago. Ich ganne zum Onkel Alfredo u Onkel Santiago. Und ich gang auch. Ich bin so aufgeregt. Und ich bin's auch. Liebe Molly Monster, deine allererste Nacht fort von daheim. Oh, yes. Der Alfredo oder Santiago sind auch schon ganz aufgeregt und freuen sich schon. Überraschung! Schau, Molly, du kannst bei uns ins Bett so spät, wie du willst, und sie Schlafgeschichtli aussuchen. Was meinst du dazu? Wunderbar, Onkel Santiago. Und morgen Morgen kommen Mama und ich dich abholen und dann essen wir alle Pancakes miteinander. Hurra für Pancakes! Und jetzt los, ihr zwei, und habt's lustig zusammen. Ade, bis morgen! Oh, Goodbye. Oh. Onkel Santiago, kommen Mama und Papa gleich wieder zurück? Nur grad einmal schlafen, Molly, und schon sind sie wieder zurück. Mit Pancakes, ja. Molly, willst du gar nicht mehr da bleiben? Ich glaube, ich will lieber wieder heim. Aber du weißt doch, Molly, unser Zuhause ist auch dein Zuhause. Nicht traurig sein, Molly. Schau mal, was ich kann. Ja! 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 Wo du gesagt hast, daheim, bin ich wieder traurig geworden. Oh. Ah. Liebe Molly Monster, warum kommst du nicht für ein feines Stückchen selber gemachten Monsterkuchen in unseres, die... Oh. Wart! Wie wär's mit einer feinen, langen Geschichte über ein herziges Münsterli, wo einen langen Weg hat bis die Oh. Liebe Molly Monster, möchtest du, dass wir Mama und Papa anrufen? Ja, bitte. Möchtest du gern jetzt anrufen oder doch lieber morgen Morgen? Jetzt bitte. Hallo? Kannst du Mama bitte zurückkommen, bitte? Ja, Heimweh. Wow! Mama, Papa. Hey. Hooray! Hey, Molly! Schau mal, Molly, wir haben sogar Popcorn mitgebracht. Ja, und Blätterli-Wasser. Mama, Papa, können wir noch bleiben und noch die Geschichte hören vom Onkel Alfredo? Ja, ich glaube schon, Molly Schätzeli. Aber ich habe gemeint, du willst heim. Ich bin doch daheim, wenn ihr da seid. Ich wollt jetzt heimgehen. Ich wollt jetzt heimgehen. Ich wollt jetzt heimgehen. Ich wollt jetzt heimgehen. Ich wollt jetzt heim. Ich wollt jetzt heim. Ich wollt jetzt heimgehen. Thank you.